Heute geht es um einen Mini-Geschirrspüler von der Firma Blitzhome. Willkommen zu diesem Video, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Die Firma Blitzhome hat mir diesen Mini-Geschirrspüler zur Verfügung gestellt, damit ich euch den heute zeigen kann. Es handelt sich hier um das Modell BH-4-CDW. Hier an der Seite stehen schon so ein paar technische Daten. Wir haben einen 220 Volt Betrieb bei 50 Hertz, 950 Watt. Das Ganze wiegt 13,7 Kilo und die Größe ist 51 cm mal 48 cm mal 52 cm. Ja, ihr kennt ja das Prozedere. Wir beginnen wie immer mit dem Auspacken. Ganz oben habe ich erst einmal die Bedienungsanleitung. Und dann haben wir hier den Geschirrspüler. So sieht das jetzt aus. Erst einmal die Folie abmachen. Hier hinten haben wir das Netzanschlusskabel. Hier oben haben wir eine Abdeckung. Da gucke ich einfach mal rein. Da ist ein Sieb drin. Da füllt man wahrscheinlich das Wasser ein. Im Inneren haben wir wie bei einem normalen Geschirrspüler einen Korb, in dem wir Besteck, Teller und Tassen unterbringen können. Das ist ganz praktisch. Hier haben wir zum Beispiel den Besteckkorb, so eine Art Schüssel für Kleinteile. Hier haben wir noch ein Schlauchanschlusspaket und wir haben hier einen Messbecher, damit wir den Geschirrspüler mit Wasser befüllen können. Bedient wird der Blitzhome Geschirrspüler vorne. Wir haben hier entsprechende Touch-Tasten. Das ist optisch alles sehr ansprechend gestaltet, finde ich. Im Prinzip wie ein moderner Geschirrspüler, nur eben halt im Mini-Format. Auch wenn das Gehäuse komplett aus Plastik besteht, macht es meiner Meinung nach für ein solches Gerät einen hochwertigen Eindruck. Ich finde, die Verarbeitung ist gut. Beim Gerät dabei ist natürlich auch eine Bedienungsanleitung. Die ist in Englisch, Deutsch, Französisch, Italienisch und Spanisch. Und hier im deutschen Teil könnt ihr dann nachlesen, wie das Gerät angeschlossen und verwendet und natürlich auch wieder gereinigt wird. Ihr habt die Möglichkeit, dieses Gerät in einer Festinstallation zu verwenden. Das heißt, es hat einen Wasseranschluss und einen Wasserablauf. Ihr könnt dieses Gerät aber auch nur am Stromanschluss benutzen. Dafür könnt ihr dann hier oben das Wasser einfüllen mit dem mitgelieferten Behälter. Und der Wasserablauf erfolgt dann halt über einen Schlauch in einen Eimer zum Beispiel. Hier seht ihr nun, wie der Geschirrspüler das Wasser abpumpt. Ich lasse es in diesem Fall einfach in die Spüle laufen. Solltet ihr den Geschirrspüler in einem Wohnmobil installieren wollen, könnt ihr einen Abwasserschlauch anschließen und natürlich auch eine Wasserzuleitung. Somit wäre er fest installiert und würde sauber arbeiten. Jetzt befülle ich den Geschirrspüler mit ganz normalem Geschirr. Das habe ich jetzt nicht extra dreckig gemacht, sondern das sind einfach die Sachen, die wir an diesem Tag ganz normal benutzt haben. Die kommen jetzt halt hier rein. Dazu ein Geschirrspültab. Es gibt für den Tab in der Tür extra eine kleine Mulde, aber im Endeffekt kann man den Tab auch direkt so in den Geschirrspüler legen. Die Mulde ist nicht verschlossen oder so. Wenn man die Tür zuschließt, dann fällt der Tab sowieso in den Geschirrspüler rein. Ja, wie ihr seht, Teller, Besteck, Tassen, ganz normale Dinge. Wenn ihr den Geschirrspüler einschaltet und den Spülvorgang startet, dann blinkt ein rotes Symbol, wenn nicht genügend Wasser zur Verfügung steht. Ihr füllt jetzt einfach mit dem mitgelieferten Behälter so viel Wasser auf, bis das Symbol aufhört zu blinken. Es sind ungefähr 4,5 bis 5 Liter Wasser nötig. Wenn ihr schon Start gedrückt hattet, startet der Spülvorgang sofort, wenn genügend Wasser eingefüllt wurde. Ich habe den Spülvorgang gestartet mit der Reinigungsstufe Normal und wie ihr gesehen habt, braucht er dafür 69 Minuten.
Das ist deutlich kürzer als unser Geschirrspüler, den wir bei uns in der Küche verwenden. Der braucht immer 109 Minuten auf dem Standardprogramm. Und ich muss sagen, ich war überrascht, wie gut der Blitzhome alles sauber macht. Also er hat genauso gut gereinigt wie unser großer Geschirrspüler. Er steht dem in wirklich gar nichts nach. Außerdem hat er die Sachen anschließend getrocknet. Wir konnten also alles einfach entnehmen und auch direkt dann wegräumen. Das war schon eine super Leistung. Damit habe ich so gar nicht gerechnet. So, ich möchte euch aber mal eben zeigen, wie toll er das gemacht hat. Es ist wirklich alles blitzeblank sauber. Der steht wirklich dem großen Geschirrspüler in überhaupt nichts nach. Davon war ich echt begeistert, dass dieser kleine Zwerg das so gut gemeistert hat. Der Geschirrspüler selbst sieht innen auch blitzblank aus. Es gibt keine Lebensmittelrückstände, alles ist sauber, alles ist weg. Dieser Geschirrspüler hat sogar eine App, mit der man ihn steuern kann. Um genau zu sein, die Blitzhome-App kann sehr viele Geräte steuern. In der Bedienungsanleitung gibt es aber leider keinen Hinweis darauf, wie man das Wi-Fi vom Geschirrspüler einschaltet. Es gibt hier keine dedizierte Taste. Der Geschirrspüler muss komplett ausgeschaltet sein. Es ist einfach nur der Stecker in der Steckdose und mehr nicht. Dann drückt ihr die Tasten Self Clean und Dry gleichzeitig. Und dann blinkt da ein Wi-Fi-Symbol und jetzt könnt ihr ihn in der Blitzhome-App hinzufügen. Das Gerät ist nun hinzugefügt. Wir sehen die Temperatur, dass er im Standby ist. Und hier können wir jetzt auch zum Beispiel das Gerät einschalten oder ausschalten. Wir können dann auch den Reinigungsvorgang starten. Wir können hier auswählen, in welchem Reinigungsmodus er arbeiten soll. Wir können hier auch die Energiebilanz uns anschauen. Und unter Mehr haben wir hier noch zum Beispiel das Licht. Das können wir ein- und ausschalten und natürlich auch die Tastensperre, damit die Kinder nicht daran rumspielen können. Ganz oben können wir natürlich auch einen Timer einstellen. Wenn der Geschirrspüler vorbereitet ist, dann können wir ihn zu einer bestimmten Zeit waschen lassen. Bevor wir nun zum Ende kommen, möchte ich euch allerdings noch eine Funktion erklären, die dieser Geschirrspüler auch hat. Und zwar ist der Korb, den ich am Anfang des Videos gezeigt habe, auch dafür geeignet, unter anderem, um Obst und Gemüse in den Geschirrspüler zu geben. Und dann gibt es ein extra Programm dafür, mit dem man Obst und Gemüse waschen kann. Falls ihr keine Zeit oder Lust dafür habt, dann könnt ihr den Geschirrspüler dafür nehmen. Ihr solltet dann allerdings kein Reinigungsmittel dazugeben, aber ich glaube, das versteht sich von selbst. Wenn ihr jetzt noch Fragen habt, dann schreibt die gern in die Kommentare, ich versuche zu helfen. Wenn ihr Interesse an einem solchen Gerät habt, zum Beispiel weil ihr eine Singlewohnung habt, keine Lust habt zu spülen oder weil ihr ein Wohnmobil habt und euch ein solcher Geschirrspüler dort gut gefallen würde, dann findet ihr den Produktlink in der Videobeschreibung. Lasst mir gern ein Like und ein Abo da. Tschüss, bis zum nächsten Mal.